Christian Hoffmann von Hoffmanns Waldau Lob der Vergnügung Wohl dem, der sich vergnüget und Freudigkeit stets seine Freundin nennt, der an Begierd und Geiz nicht als an Ketten lieget, den fremde Wohlfahrt nicht wie ein Nessel brennt. Freund und Vergnügung kann den Wermut-Saft versüßen und Traurigkeit verbleibt des Teufels Schulter küssen. Nichts kann hier ewig wehren, Sturm und Orkan muss endlich doch vergehen, des Unfalls Fessel will derzeit ein Rost verzehren, die Morgenröte selbst muss aus der Nacht entstehen, den Strauch, darauf man jetzt nur Dornen kann verspüren, wird bald ein Rosenknopf von hundert Blüten zieren. Ein aufgeweckt Gemüte verzaget nicht, wenn scharfer Donner kracht, es ankert stets getrost auf seines Schöpfers Güte, der mehrmals Last zur Lust und Gift zu Labsal macht. Ein Zentner Ungeduld ist kein so kräftig Stücke, dass er vertilgen könnt ein Quentlein Ungelücke. Sein Eigenherz zu fressen ist eine Kost, die Fleisch und Witz verzehrt. Der hat gar Gottes Macht und Menschenpflicht vergessen, so sich durch Kummer, Brot und Tränenwasser nährt. Ein leichter Fliegenfuß kann Narren traurig machen, und ein gesetzter Geist wird auf den Dornen lachen. Der Schönheit edles Prangen schaut Eifersucht wie Schierlingsblumen an. Die ungezähmte Lust, was Neues zu erlangen macht, dass das Alte man nicht recht genießen kann. Wer ihm begiert und Geiz lässt Herz und Sinnen binden, der wird Gebruch und Angst in Lust und Reichtum finden. Ein Herze voller Freude heißt scharfes Salz Kanarizucker sein. Sein Wasser wird zu Wein, sein Garn zu weißer Seide. Ein bleicher Mondenblick wird ihm zu Sonnenschein. Wer sich vergnügen kann, schmeckt nichts als Amberkuchen, und Unvergnüglichkeit macht lauter Martha-Wochen. Was nutzen Schätz und Güter? Was hilft uns doch viel Schönheit, Ehr und Pracht? Vergnügung ist allein das Reichtum der Gemüter. Der bleibt ewig arm, der stets nach Meerem tracht. Wem nicht durch Unlustgift des Geistes Kräfte schwinden, der wird sein Paradies auch in der Wüste finden. Christian Hoffmann von Hoffmanns-Waldau Lob der Vergnügung Gelesen von Helge Heinold